mit Assassin's Creed Origins und wir machen weiter mit Aya, Klinge der Göttin. Wir sollen mit Aya quatschen. Eine Vorwarnung, Bayek. Es gibt kein Zurück, sobald wir an Bord des Schiffes sind. Und es endet mit der Königin auf dem Thron oder unseren Köpfen auf einer Lanze. Ich verstehe. Ja. Zumindest müssen wir nicht selber los. Mittelmeerküste, 48 vor unserer Zeit. Also vor circa 2080 Jahren. Ich habe nicht oft eine Göttin als Fracht. Bitte verzeiht, es gibt weder König noch Königin auf dem Schiff. Nur Götter und Göttinnen. Ihr passt gut hierher. Alles Fremde und Schreckliche ist willkommen. Meine Quartiere sind nicht so komfortabel wie euer Palast. Komfort? Wir verachten ihn. Mein treuer Schildträger, bist du krank? Nur voll Ehrfurcht vor der Göttin. Wir müssen uns würdig erweisen. Ich kann nicht glauben, dass sie auf unserem Schiff ist. Ah, lass dich von ihrem Auftreten nicht täuschen. Sie braucht uns mehr als wir sie. Ah ja. Sie ist die wahre Göttin. Dort. Siehst du das? Aya, zeigst du Bayek schon den besten Ort, um Liebe zu machen? Genug, Fox. Jetzt machen wir Krieg. Auf See. Heute haben wir wertvolle Fracht geladen. Königin Kleopatra, Herrin der Vollkommenheit, Königin von Biene und Binse. Mit so vielen weiteren anmaßenden Titeln, dass mir die Luft ausgeht, wenn ich sie nur denke. Wenn ihr eure Aufmerksamkeit zum Bug richtet, werdet ihr bemerken, dass dort ein paar Freunde auf uns zukommen. Abgesandte unseres kleinen Pharaos. Wie nett von ihnen, uns zu besuchen. Dann heißen wir sie willkommen, oder? Wärmstens! Mit einer flammenden Begrüßungskugel! Alala! Das erinnert mich an einen Tag vor 20 Jahren, als ich mit dem Piraten gesegelt bin. Die Sizilianer, oder? Ah, du hast davon gehört? Das stimmt. Auch damals ließ ich mich kaufen. Sie wollten Antiochia angreifen. Und brauchten ein paar zusätzliche Segel. Das war mein erster und einziger Ausflug in das Leben der Piraterie. Lieber bewahre ich mich. Da seid ihr mich alles gerade an, Assassin's Creed. Selbst dein Hauch ist schwer zu wahren. Er spricht! Der große Metzschei! Wir sind auf See, Kapitän. Der einzig Große hier bist du. Ptolomea! Apparenti! Alala! So, der ist Geschichte, der eine. Geschafft.
kämpfen. Wir haben wieder volles Leben. Einkeilen und gegen die Küste drängen. Ich kann es dir ansehen. Warum sollten wir kämpfen? Wir drängen uns einfach durch und fahren direkt nach Alexandria. Der Weg muss sicher sein für Kleopatra. Wir müssen das tun. Diese Naked Yadet werden Rays Pfeile spüren. Schön ägyptische Schimpfwörter auf einem griechischen Schiff. Vielseitigkeit macht das Leben interessant. Und Blutvergießen. Alala, alala! Die Flotte erwartet Befehle, euer. Unsere Katapulte feuern auf dein Zeichen. Das ist kein Kampf, den man ohne Katapulte gewinnen kann. Alala! Die Flotte erwartet Befehle. Ein Zeichen und es wird Feuer auf sie herabregnen. Wer war nochmal der Gott des Feuers? So. Weck ihn auf und sag ihm, dass seine Zeit gekommen ist. Spare nicht mit Munition. Klotzen, nicht kleckern. Das ist kein Kampf, den man ohne Katapulte gewinnen kann. Alala! Wer war nochmal der Gott des Feuers? Weck ihn auf und sag ihm, dass seine Zeit gekommen ist. Das hat gesessen. Fahre nicht mit Munition. Klotzen, nicht kleckern. Die Flotte erwartet Befehle. Ein Zeichen. Und es wird Feuer auf sie herabregnen. Wer war noch bei der Gott des Feuers? Deck ihn auf und sag ihm, dass seine Zeit gekommen ist. So, der ist auch Geschichte. Jetzt jagen wir noch die... Oh, das sind noch zwei. Ach, da sind noch mehr. Ist einer hinter uns. Das ist einer von uns. Und es wird Feuer auf sie herabregnen. Das ist kein Kampf, den man ohne Katapulte gewinnen kann. Alala! Down. So, damit haben wir sie auch geschieht weg. Die Luft stinkt und nicht nach Männerschweiß. Was ist das? Halt, Foxy, das. Sieh dort, auf dem Wasser. Zwei Schiffe versenkt. Ich bin Ptolemaios. Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit prall gefüllten römischen Schatzkammern. Das waren meine Männer. Ganz ruhig, Foxy, das. Wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlen. Und teuer bei Zeus Eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl. Erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän! Alala! Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon, ersticken sollst du an diesem alten Fisch. Kopf hoch, alter Mann. Beleidige die Götter nicht ohne Grund. Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige. Öffne den Himmel und lass so, die sind zum Beispiel... Geschichte. Das muss noch erlegt werden. Die sollt mal weg hier. Normale Fahrt! Soll mal im Idealfall. Oh, Alter!
Wir sollten die mal unbedingt weg. Leichte Schlagzahl. Zugleich. Normale Fahrt. Das ist ein Erdab. Dachte. Feuer. Jawohl. Scheiße. Wir müssen noch weiter, noch mal ran. Zwei Schiffe versenkt. Ich hab Ptolemaios. Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit drei gefüllten römischen Schatzkammern. Das waren meine Männer. Ganz ruhig, Foxy, das. Wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlen. Und teuer, weil Zeus eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken! Damases, gib den Befehl! Erhöht die Schlagzahl! Ja, mein Kapitän! Alala! Sie schicken eine Orkere! Eine schwimmende Stadt! Verdammt! Wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon! Den komme ich doch nie ran an das Schiff! An diesem alten Fisch! Kopf hoch, alter Mann! Beleidige die Götter nicht ohne Grund! Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige. Öffnet den Himmel und lasst irgendeine Scheiße auf uns regnen. Ein Biest muss noch erlegt werden. Achtung! Ja, das ist ein Erdampf! Dachte! Das ist krank, was die da abziehen, ey. Da hast du gar keine Chance, den irgendwie anzugreifen. Normale Fahrt! Ja, ich kann ihn treffen! Ja, keine Chance, Alter. Wie soll ich das? Sie das, wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlt. Und teuer, weil Zeus eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damases, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Alala! Sie schicken eine Orkere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon, ersticken sollst du an diesem alten Fisch! Kopf hoch, alter Mann! Beleidige die Götter nicht ohne Grund! Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige! Öffnet den Himmel und lasst irgendeine Scheiße auf uns regnen! Ein Biest muss noch erlegt werden! Achtung! Achtung! Deckung! Ja, die sind noch nicht bereit, die Schiff. Ich brauche noch ein bisschen, bis ich.
So, der hat jetzt auch noch. Dicker, raste einfach nur aus. Den kriege ich nie down, den Typen. Zwei Schiffe versenkt! Ist ja Ptolemaios. Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit drei gefüllten römischen Schatzkammern. Das waren meine Männer! Ganz ruhig, Foxy, das. Wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlen. Und teuer, weil Zeus Iron. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Alala! Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Der Fluch der Poseidon. Ersticken sollst du an diesem alten Fisch. Kopf hoch, alter Mann. Beleidige die Götter nicht ohne Grund. Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige. Öffnet den Himmel und lasst irgendeine Scheiße auf uns regnen. Ein Biest muss noch erlegt werden. Feuer! Ja! Nicht gut! Feuer! Sachte, Zenu! Sachte! Achtung, Feuer aus! Schon wieder tot? Weil die jetzt anfangen zu rammen oder was? Oh, da geht ihm auf den Senkel gerade, ey. Ja, ist gut jetzt. Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit prall gefüllten römischen Schatzkammern. Das waren meine Männer! Ganz ruhig, Foxy, das. Wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlen. Und teuer, weil Zeus Iron. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Alala! Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon. Ersticken sollst du an diesem alten Fisch! Kopf hoch, alter Mann! Beleidige die Götter nicht ohne Grund! Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige! Öffne den Himmel und lass irgendeine Scheiße auf uns regnen! Ein Biest muss noch erlegt werden! Verdammt, das tut weh! Wir werden angegriffen! Fahrt an! Normale Fahrt! Wir werden angegriffen! Zugleich! Normale Fahrt! Feuer! Feuer! Sachte, Zenu! Sachte! Sachte, Zenu! Verdammt! Zugleich, Jungs! Wir werden angegriffen! Normale Fahrt! Normale Fahrt! Leichte Schlagzahl! Wow! Sachte, Zenu! Sachte! Volle Fahrt! Erhöht die Schlagzahl! Wir werden angegriffen! Was schießen? Mit was schießen? Oh Mann, dieses Ding geht mir auf den Senkel. Du kannst nichts machen, sobald du irgendwie auf die Idee kommst. Ich würde ihn ja gerne angreifen, draufspringen und töten. Ja, ist gut jetzt. Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit prall gefüllten römischen Schatzkammern. Das waren meine Männer!
Ganz ruhig, Foxy, das. Wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlt. Und teuer, weil Zeus eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Lalala. Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon, ersticken sollst du an diesem alten Fisch. Kopf hoch, alter Mann. Beleidige die Götter nicht ohne Grund. Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige. Öffnet den Himmel und lasst irgendeine Scheiße auf uns regnen. Geht mir auf den Sack, ey. Das Biest muss noch erlegt werden. Oh Mann, wie schnell das teilweise immer geht, ey. Wie schnell das teilweise immer geht, bis du die Down hast, ey. Schiffe versenkt! Ptolemaios! Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit drei gefüllten römischen Schatzkammern. Das waren meine Männer! Ganz ruhig, Foxy, das. Wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlt. Und teuer, weil Zeus eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Alala! Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Ich habe gerade keine Chance, irgendwas zu machen. Ich komme noch nicht mehr weiter, weil ich verliere da. Ey, wie schnell die weg sind, ey. Zwei Schiffe versenkt. Ich hab Ptolemaios. Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit drei gefüllten römischen Schiffen. Da muss ich, warte mal, wir haben gar keine Fall. Ganz ruhig, Foxy, das. Wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlt. Und teuer, weil Zeus eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Alala! Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon, ersticken sollst du an diesem alten Fisch. Kopf hoch, alter Mann. Beleidige die Götter nicht ohne Grund. Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige. Öffnet den Himmel und lasst irgendeine Scheiße auf uns regnen. Ein Biest muss noch erlegt werden. Ah, geht! Hier, Wichser, wie soll ich das hinkriegen? Wie soll ich das Scheißding down kriegen, ey? Sobald du da irgendwie ein paar Treffer kriegst, war's das, ey. Nee, das geht nicht, ey. Den muss ich dich rammen und dich dann... Ptolemaios,
aber er hat eine schöne Marine. Ich will nicht unbedingt ständig dieses... Das waren meine Männer! Ganz ruhig, Foxy, das, wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlen. Und teuer bei Zeus Eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Alala! Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon, ersticken sollst du an diesem alten Fisch. Kopf hoch, alter Mann. Beleidige die Götter nicht ohne Grund. Zornige Götter wären mir jetzt lieber als sanftmütige. Öffnet den Himmel und lasst irgendeine Scheiße auf uns regnen. Ein Biest muss noch erlegt werden. Und klar! Oh, ihr geht mir auf den Sack, ey. Deine scheiß Schiff geht mir so auf den Senkel, sobald irgendwas ist, ey. Du kriegst die nicht down, du kriegst die Vieh. Du musst da eigentlich komplett nur Katapulte ohne Ende breitballern. Das ist das Problem an der Sache. 4-5 Treffer mit dem scheiß Katapult, aber so viel habe ich gar Zeit, habe ich gar nicht. Aber er hat eine schöne Marine. Ich bin kein Feldherr mit drei gefüllten römischen Schatzkammern. Das waren meine Männer! Ganz ruhig, Foxy, das, wir sind noch nicht am Ende. Unsere Katapulte erledigen das. Sie werden bezahlen. Und teuer bei Zeus Eiern. Ich will den Ozean mit ihrem Blut tränken. Damastes, gib den Befehl, erhöht die Schlagzahl. Ja, mein Kapitän. Alala! Sie schicken eine Oktere, eine schwimmende Stadt. Verdammt, wollen die Götter meine Flotte versenken? Verfluchter Poseidon, ersticken sollst du an diesem alten Fisch. Kopf hoch, alter Mann. Beleidige die Götter nicht ohne Grund. Ich muss auf Zeit spielen, das ist das Problem. Ich muss auf Schiffe. Öffnet den Himmel und lasst irgendeine Scheiße auf uns regnen. Ein Biest muss noch erlegt werden. Volle Fahrt! Dachte! Mehr Tempo! Erhöht das Tempo! Erhöht die Schlagzahl! Das hat uns voll getroffen! Ja! Mehr Tempo! Wir werden angegriffen! Rudert schneller! Oh, ich, sie sind gar nicht so doof eigentlich. Sie machen quasi das... Wir werden angegriffen! Volle Fahrt! Ja, das ist der Dampf! Mann, selbst die Taktik klappt nicht. Das Schiff, das kommt dann noch außen vorbei, weißt du? Du kriegst nicht mal die ersten weg, ey. Nee, das ist blöd. Das geht nicht. Nee, das geht nicht. Mann, ey.